O mein Gott und Heiland Jesus Christus, ich opfere diese Matutinen und Laudes auf zu deiner Ehre und Glorie, besonders zum Gedächtnisse jenes bitteren Leidens, als dich in tiefer Nacht die erbitterten Feinde gefangen nahmen, dich vor die hohen Priester schleppten, fälschlich anklagten und zum Tode verurteilten. Für all die grausamen Misshandlungen, Unbillen und Lästerungen, welche du in jener Nacht für mich armen Sünden erduldet, sage ich dir Lob und Dank und bitte dich durch deine heilige Liebe. Du wolltest auch mir die Gnade verleihen, dass ich gerne und stillschweigend leide, dass ich segne, die mir fluchen, und für diejenigen bete, welche mich hassen und verleumden. Amen. Heilige Maria, Königin des Himmels, Mutter unseres Herrn Jesus Christus und Herrin der Welt, die du niemand verlassest und niemand verachtest, blicke auf mich, o Frau, mildiglich mit den Augen deiner Mutterliebe und erwirke mir bei deinem geliebten Sohne Verzeihung aller Sünden, auf dass ich nun deine heilige und unbefleckte Empfängnis mit inniger Andacht verehrend im zukünftigen Leben den Lohn der ewigen Seligkeit gewinne, durch ihn, welchen du als Jungfrau geboren hast, unseren Herrn Jesus Christus, der mit dem Vater und dem Heiligen Geiste lebt und regiert in vollkommener Dreieinigkeit, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Herrin, höre mein Gebet und mein Rufen komme zu dir. Benedeien wir den Herrn. Gott sei gedankt. Die Seelen der Christgläubigen ruhen durch das Erbarmen Gottes im Frieden. Amen.